Ey du, da ist rot geworden. Echt? Mhm. Aber die nächste rote Ampel fahr' ich auch einfach drüber. Du meinst sie da vorne. Fahr' doch! Drück aufs Gas, Kollege! Ich will noch über diese grüne Ampel drüber kommen, das ist mir egal wie. Guck, und da wird wieder eine Ampel rot, wenn ich komme. Das ist halt echt Pech. Ich hab echt Pech. Junge Fuchs. Ich hasse Ampel. Oh nee! Das wünsche ich mir zu Nikolaus, dass die Ampel jetzt nicht mehr rot sind. Okay.